Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gelobt sei Jesus und Maria. Liebe Brüder und Schwestern, wir feiern das Fest des heiligen Markus, ein Evangelist. Ein sehr kurzes, aber sehr intensives Evangelium hat er uns hinterlassen. Sein richtiger Name ist eigentlich Johannes Markus. Und wir wissen aus der Apostelgeschichte, dass in die christliche Gemeinde, die Urgemeinde, sich öfter in seinem Haus getroffen hat. So zum Beispiel können wir lesen, nachdem Petrus von dem Engel im Gefängnis befreit wurde, dass er zu dem Haus des Johannes Markus gekommen ist. Und später werden Petrus und Johannes Markus zusammen sein und Johannes Markus wird ein treuer Begleiter von Petrus werden. Zuvor hatte Barnabas, das heißt Sohn des Trostes, seinen Vetter Johannes Markus mit Paulus auf Missionsreise genommen. Aber irgendwo muss es Unstimmigkeiten gegeben haben, sodass Markus wieder sich trennte und zurückging. Viel später kam dann auch Versöhnung und wird Paulus sagen, bring Markus mit, er wird mir ein treuer, ein guter Helfer sein. Aber die meiste Zeit verbrachte Markus mit Petrus. Und Petrus schreibt in der Lesung, die wir heute dann hören, es grüßen euch die Mitauserwählten aus Babylon und mein Sohn Markus. Mein Sohn Markus. Die beiden müssen viel gemeinsam gehabt haben. Petrus war ein Fels, aber er war nicht immer ein Fels. Er war auch Simon. Und Simon, eigentlich Shimon heißt auch, oder kann heißen Schilfrohr. Das heißt, er konnte auch wankelmütig sein. Petrus, Markus, viele von uns, wir sind wie rohe Diamanten, ungeschliffene Diamanten. Und das können wir lesen in dem Leben von Petrus in den Evangelien. Und ich finde das eigentlich erstaunlich, dass die Evangelien uns ganz offen, ganz ehrlich erzählen, auch über die Schwächen von den Jüngern, dass sie uns erzählen von der Entwicklung der Jünger. Man braucht Zeit, um ein Jünger zu werden. Und dieser ganz schöne Diamant mit allen leuchtenden Facetten, der werden wir in der Ewigkeit sein. Aber wir müssen uns bewusst sein, solange wir Gott erlauben, an uns zu arbeiten, haben wir Kontakt mit ihm, sind wir auf Tuchfühlung mit ihm oder wir erlauben ihm, dass er an uns arbeitet. Und selbst in diesen schwierigen, vielleicht schmerzlichen, kann auch sein peinlichen Momenten, arbeitet Gott an uns. Und das ist das eigentlich Schöne, weil wir gerade in diesen schmerzlichen Momenten spüren, es geschieht etwas. Ich bin in einem Prozess und unterliege nicht der Versuchung, meiner Meinung nach ist das eine der größten Versuchungen überhaupt, die Versuchung der Entmutigung, dass du sagst, es nützt nichts, das hilft alles nichts, ich habe so viel versucht. Das ist eine der größten Versuchungen überhaupt in meinen Augen. Liebe Brüder und Schwestern, Petrus hat seine Zeit gebraucht und er war mit Johannes Markus dann unterwegs. Und Petrus schreibt dann diesen schönen Satz, er kommt eigentlich auch aus dem Psalmen, die er kannte und dann auch zitierte, 1 Petrus, das 5. Kapitel, da schreibt er, begegnet einander in Demut, denn Gott tritt den Stolzen entgegen, den Demütigen aber schenkt er seine Gnade. Und dann schreibt er, beugt euch also in Demut unter die mächtige Hand Gottes, damit er euch erhöht, wenn die Zeit gekommen ist. Petrus war ein Leader, er war ein Leiter, er war von Natur aus, war er sehr impulsiv. Und wir lesen in den Evangelien, wie er sehr oft an erster Stelle war. Ja, Jesus hat ihn auch in den engen Kreis der 3 mitgenommen. Er war mit auf dem Berg Tabor. Er war auch mit auf dem Ölberg. Und da sehen wir schon die ganze Spannung im Leben von Petrus. Petrus hatte Jesus erkannt, du bist der Messias, der Sohn des lebendigen Gottes. Aber gleichzeitig wollte er Jesus an dem Leiden, an dem Erlösungswerk hindern, sodass Jesus ihn korrigiert und sagt, geh hinter mich, Satan. Er war kein perfekter Jünger, aber mit dem Herzen wollte er ein Jünger sein. Und du willst mit deinem Herzen auch ein Jünger sein. Petrus hatte Schwächen, du hast Schwächen.
Lass dich nicht entmutigen. Die Schwächen werden dir helfen, Jesus noch besser zu begegnen. Und dann schreibt Petrus, beugt euch also in Demut unter die mächtige Hand Gottes, damit er euch erhöht, wenn die Zeit gekommen ist. Und jetzt kommt eine Perle, ein wunderbarer Satz. Werft alle eure Sorgen auf ihn, denn er kümmert sich um euch. Alle Sorgen. Also du brauchst nichts auszuschließen, egal welche Sorge, egal welche Schwäche es in deinem Leben auch geben kann, schließe nichts aus. Jesus ist stärker als alle Sorgen. Jesus ist stärker als alle Probleme. Er ist stärker als Krankheit. Er ist stärker als Sünde. Er ist stärker als Versagen. Er ist stärker auch als Verleugnung. Wie Petrus Jesus verleugnet hatte. Das war ein schmerzliches Moment. Das war schrecklich für Petrus. Er konnte sich nicht selbst helfen. Und wie oft sind wir so, dass wir diese Self-Made Menschen sind, dass wir uns selbst erlösen möchten. Wir wollen uns dann herausreden. Wir erklären und erklären. Werf deine Sorge auf Jesus. Wirf sie nicht auf deine Mitmenschen. Wirf sie nicht auf deine geliebten Menschen, um sie noch mehr runterzuziehen. Wirf deine Sorge auf den Herrn. Er kümmert sich um euch. Er kümmert sich um dich, so wie er sich um Petrus gekümmert hat. Und er hat sich gekümmert um ihn. Und diesen Text kennt ihr, als ihn dreimal fragt, liebst du mich? Und so hat Johannes Markus, der wankelmütig war, der auch Entwicklung brauchte, der Zeit gebraucht hat, um sich zu entwickeln, so konnte er an Petrus sehr, sehr vieles lernen. Er war sozusagen sein Schüler. Und Petrus sagt ja, mein Sohn. Die beiden müssen sich sehr, sehr ähnlich gewesen sein. In ihren Schwächen, in ihren Stärken, aber vor allem in der Liebe, im Vertrauen zu unserem Herrn Jesus Christus. Und darin möge der Herr uns heute stärken, sodass ihr euch nie entmutigen lasst. Lasst euch nicht entmutigen, von nichts und von niemand, auch nicht von euch selbst. Und so möge der Herr durch sein kostbares Blut uns segnen und schützen, uns Frieden schenken, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Uns allen einen gesegneten Tag in der Liebe des auferstandenen Herrn.